Gute Nacht Elisabeth ist auch einer von diesen Songs, wo ich das Gefühl hatte, der ist in seiner Form eigentlich relativ stabil. Man hat nicht wahnsinnig viele Möglichkeiten, den anderswo zu transportieren. Es liegt irgendwie im Song drin. Und wir haben auch hier die fragilere Form gesucht und gewählt und eine reduziertere Form. Wir haben so ein Bild, wie vielleicht in den 90er Jahren Portishead haben Songs gemacht. Wir haben probiert, irgendwie etwas auf die Struktur abzubrechen und haben dann nur noch kleine Elemente davon behalten. Und der Song ist am Schluss, ab Mitte vom Song kannst du eigentlich sagen, der ist das, was er immer schon war. Oh, gute Nacht, Elisabeth. Lass mich los. Lass mich gehen, lass mich ziehen, lass mich fort von hier.